Guten Morgen miteinander, ich bin Janet von Schunako Massagewerkstatt in Zofingen. Ich hoffe, ihr sind alle gut ins 21 übergekommen und es geht euch soweit gut. Ja. Bei mir gibt es Neuigkeiten und die möchte ich euch vorstellen. Und dazu bleibt doch dran. Also da geht es zur Tür ein, geht da oben und dann läuft man hier um eine Ecke und dann kann man hier auf dieser Liege sich ganz bequem anlegen, zudecken. Und dann laufen die Aderkugeln im Rücken auf und ab. Also es tut die ganze Rückseite vom Nacken bis zu den Fersen runter massieren. Mit Jadestein und die werden warm. Wie ihr seht, laufen hier die Kugeln auf. Und wieder runter. Und das ist bei eurer Wirbelsäule. Auf und wieder runter. Und so wird der Rücken und die ganze Rückseite auf angenehme Weise wird sie massiert. Soweit die Vorstellung von der Migun-Liege. Jetzt ein bisschen zum Ablauf. Anmelden müsst ihr euch auf jeden Fall. Dann kommt ihr rein, die 40 Franken auf den Tisch legen, legt an, das erste Mal bin ich dabei, zeige euch, auf was es ankommt und dann könnt ihr 40 Minuten euch entspannen, mit oder ohne Musik. Und es ist doch eine coole Sache, gerade zum Beispiel, wenn man auch über den Mittag schnell nicht so viel Zeit hat oder sich nicht die Zeit kann nehmen oder einfach mal so zwischendurch. Selbstverständlich tue ich aber auch alle anderen Angebote, die es bei mir auf der Webseite hat, anbieten. Und ich freue mich auf euch, wenn ihr bei mir vorbeikommt. Eure Jeanette von Schunako Massagewerkstatt in Zofingen. Ah, und ich gehe jetzt ganz sicher auf die Liege und genieße die wohlige Wärme, die ich hier habe. Und ja, mich ein bisschen entspannen lassen nach dieser Videoaufnahme. Also bis dann, tschüss zusammen.